Demuerte One, unser Kultwein aus Jekla. Schönes Design trifft auf echt leckeren Wein. Ich finde, das ist hier bestens gelungen. Klar, Design liegt immer ein bisschen im Auge des Betrachters und das Design hier ist schon sehr modern, sehr frisch, aber ich finde es mega. Demuerte heißt auf Deutsch übrigens der Tod. Doch das ist hier nicht negativ gemeint, sondern eher ein Hommage an den Tag der Toten in Mexiko. Am Tag der Toten, da treffen die Lebenden auf ihren verstorbenen Freunde und Angehörigen, um mit ihnen noch einmal den Tag zu verbringen und sich auszutauschen. Der ideale Zeitpunkt für ein leckeres Glas Rotwein und was passt da besser als der Demuerte? Der ist übrigens zu 90 Prozent aus Monastrell, die typische Rebsorte von Jekla, dem Weinbaugebiet in Spanien, wo der Wein auch herkommt. Abgerundet wurde er dann zu zehn Prozent mit Cabernet Sauvignon. Diese Rebsorte bringt dem Wein noch so ein bisschen Eleganz und vor allem das gewisse Extra. Ansonsten liegt der Wein geschmacklich voll im Trend. Er ist rund, voll, samtig, hat wenig Säure, ähnlich wie ein Primitivo, aber er hat weniger Restzucker als die meisten Primitivos und dafür ein bisschen mehr Würze. Dazu haben sicher auch die sechs Monate französische Barix beigetragen, in denen der Wein reifte. Er duftet so richtig schön dunkel nach Pflaumen, Brombeeren, Blaubeeren und Cassis. Dazu kommen diese würzigen Noten von Nelken, Thymian und Feilchen. Insgesamt ist das ein voller, fruchtiger Wein, schön unkompliziert mit viel, viel Trinkfreude. Das Etikett ist übrigens phospholizierend, das heißt, es leuchtet im Dunkeln. Und der Wein, der schmeckt im Dunkeln übrigens genauso gut wie im Hellen. Da ist wirklich keinen Unterschied auszumachen. Ich habe beides ausprobiert. Jetzt auf jeden Fall im Angebot und wer schlau ist, der holt sich eine Kiste. Es lohnt sich, denn Demuerte rockt! Und dann auf jeden Fall. Und dann auf jeden Fall. Und dann auf jeden Fall. Und dann auf jeden Fall.